Na, jetzt gehen wir alle raus, ja. Jetzt ist der Ausgang! Ausgang! Raus mit euch! Raus mit euch! Ich hab geschweint! Raus mit euch! Oh, sorry. Ich hab geschweint! Raus mit euch! Ich hab geschweint! Raus mit euch! Abhauen! Raus jetzt hier! Party over! Yes! Geil! Bester Moment ever! Ich find das so geil! Die, die vor fünf Minuten noch gefeiert haben, mir den Arsch am Fenster gezeigt haben, müssen jetzt gehen! Ist das geil! Ja! Junge, pisst euch! Abgang! Alle raus mit euch! Verpisst euch! Alle raus! Naus mit euch! Raus mit euch! Aber sofort, ja! Raus aus dem verdammten Zelt! Zelt! Der Befehl geht aus! An euch alle! Morro! Junge, ist das geil hier am Eingang! Raus mit euch jetzt! Auch die letzten, die da hinten vorhören! Ihr seid nicht wichtig! Geil! Raus mit euch! Raus mit euch! Raus mit euch! Das macht Spaß! Raus jetzt hier! Ihr seid nicht wichtig! Junge, raus! Junge! Abgang jetzt! Aber jetzt mal ernsthaft! Jetzt ist aber Schluss! Aber jetzt ist wirklich Schluss! Aber jetzt mal ernsthaft! Feierabend, Junge! Raus mit euch! Habt genug gefeiert und eure Ersche gezeigt! Verpisst euch! Ja, das ist schon mal so! Auch Messi muss gehen! Messi-pistisch! Das macht Spaß! Das macht so Spaß! Da ist noch viel zu viel drin hier! Junge, was stimmt mit euch nicht? Raus! Junge, guten Morro! Ey, verpisst euch! Raus aus dem verdammten Zelt! Jetzt müssen wir ein bisschen Action machen! Oh nein, was stimmt denn mit dem nicht? Raus mit euch! Servus! Servus! Abgang! Da oben telefoniert einer! Ja, natürlich! Jetzt pisst euch! Ich bin hier der Türsteuer! Also, nicht! Raus mit euch! Ist noch zu Spaß! Pisst euch! Raus jetzt hier! Ob schwarz oder weiß! Raus! Abgang! Es sind ja viel zu viele drin hier! Wo ist denn das Problem, Junge? In 5 Minuten ist das Zelt geräumt, Junge! Alter Schwede! Wie kann man nur so lange brauchen hier! Junge, Junge! 2024! Das Zelt ist nicht geräumt, Junge! Was stimmt denn mit euch nicht? Jetzt raus hier! Na los! Verdammte Axt hier! Ihr seid einfach nicht mehr ganz von Trost! Jetzt raus hier! Raus jetzt hier aus dem Zelt! Die Leute wollen das Zelt leer geräumt haben! Ich hab da schneller mein Bier leer getrunken, als dass ihr hier raus seid! Junge, was stimmt denn mit euch nicht? Raus jetzt aus dem Zelt! Raus! Vorher mir noch meine am Fenster die Ärsche zeigen! Ja, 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 ja! Und jetzt nicht rausgehen! Ach, ja! Das dauert ja eine ganz schöne Weile, bis die alle raus sind, ne? Wenn alle gleich handeln würden, dann würde es ja ganz schnell gehen, aber... Wie viel sind da drin im Zelt? Wie viel sind da im Zelt? 1.000? Nee! Nicht ganz! Nee! 100 oder mehr? Ja! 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 Ja, ist aber mal interessant zu sehen! Ist mal interessant zu sehen, sonst sieht man das ja auch nicht so! Hm? Ist noch lustiger zu sehen, wenn du selber arbeitest! Ja, ich glaub gern! Da bist du froh, wie ein Feierabend ist hier! Ja! Ja! Es gibt immer noch paar Handnäckchen, die du nicht rauskriegst, oder? Oder schwer? Nee, ich bin gar nicht drin, ich bin im Gas-Wingel! Ach so! Das macht dann Security, ja! Dann wünsch ich dir auf jeden Fall einen schönen Feierabend! Danke! Ich hoffe, es hat sich gelohnt! Letztendlich ja! Ja, das ist immer schwere Arbeit, stimmt! Ja! In einer Viertelstunde, das bist du ein Mist hier! Junge, ernsthaft! In einer Viertelstunde! Vor allem erstmal an den anderen Abgang raus hier! Und der Scheiße! Das Zelt wird geräumt jetzt! Genau, raus mit euch! Das ist ja kein Problem, Junge! Einfach mal raus aus dem Zelt! Das ist nicht euer Zelt! Das ist nicht euer Heimat! Das ist nicht euer Watch-TV-Raum! Jetzt aber ernsthaft! Aber jetzt ist wirklich Spaß zu Ende! Raus hier! Raus hier! Wir verstehen ja keinen Spaß mehr, Junge! Das Zelt muss gelagert werden! Wie lahm seid ihr denn, Junge? Das macht ja keinen Spaß mehr! Aber jetzt ist hier Spaß angesagt! Nee, Junge! No way! Aber jetzt ist hier ernst angesagt, Junge! Verdammte Axt! Raus aus dem Zelt, Junge! Abgang! Aber ihr tanzt oder nicht? Raus aus dem Zelt! Ich habe eine neue Mission gefunden! Ihr wird nicht getanzt und gejubelt! Raus hier! Raus aus dem Zelt, Junge! Das Bier ist leer! Ist leer! Ist leer! Ist leer! Ist leer leer! Oder Maß 3! Und ich habe keine Probleme! Beweis! Fertig! Habt ihr alle raus aus dem Zelt! Ja! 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 Live! Hi! Grüße Security! Schankerler! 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 Schankerler? Ich bin Schankerler! Name? Ja! Ich habe das gesehen hier drin! Drei Bayern! Ja! Ich verstehe! Aber findest du schon, wenn jetzt kommt Polizei und fängt an zu zeigen und keine Ahnung! Weißt du was ich meine? Ja! Muss es nicht sein jetzt! Ich habe es gleich gesehen und gesagt! Alle haben Spaß gehabt! Fertig mal! Das war einfach jetzt! Das war sinnlos! Sinnlos! Das bin ich! Hier drin! Ah! Geil! Das bin ich! Schankerler! Ja! Geil! Kannst du das mal filmen? Warten Sie mal! Warten Sie mal von vorne machen! Warten Sie mal von vorne machen! Haha! Ich brauche die Bier! Nein! Ich komme am Mittwoch wieder! Achso! Kannst du Deutsch? Natürlich! Freie Show! Achso! Ich bin aus Sachsen! Wie gesagt! Ich komme am Mittwoch wieder! Ich bin bis Freitag hier! Ich habe mal länger Urlaub gemacht! Ich mache mal Oktoberfest! Wiesen! Ja! Warum nicht? Viele sagen immer ja! Äh! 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 Aber ich sage mal immer! Man sollte es mal erleben! Bevor man jammert! Na ja! Dann wünsche ich dir einen schönen Tag! Ciao! Vielleicht sieht man sich mal wieder! Jawohl! Im Sport! Tschüssi! Ciao Ciao! Ciao!